Ja, Freunde, willkommen zurück auf meinen Kanal. Mein Name ist Dennis, aka Fragrance doch immer noch. Ja, heute möchte ich euch den Vergleich mal erzählen, zeigen von Erba Gold. Erba Gold ist zurück, den gab es 2016, glaube ich schon mal, wenn ich mich nicht ganz täusche, gegen den Erba Pura. Ich mache gleich den Vergleich und mache nicht das Einzelreview zu Erba Gold, weil dann kommen wieder Fragen auf, was halte ich davon, was ist der Vergleich zu Erba Pura, und deswegen mache ich den Vergleich nämlich gleich. So, ich habe die beide nicht hier, weil ich immer noch in Urlaub bin, und Erba Gold, sei schon, Erba Pura habe ich in Hamburg. Ja, und Erba Gold habe ich hier getestet. Und ich habe ihn nicht mitgenommen. Ich werde ihn, wie gesagt, einblenden. Das Neue, sage ich mal gleich vorwegzunehmen, ist, dass Xerjoff jetzt in ferner Zukunft, wenn ich mich nicht ganz täusche, und ich habe es auch gehört, weil ich ja hier auf der Insel die Filialleiterin kenne im Parfüm Store, dass jetzt aktuell alle Flakons nicht mehr in Samt kommen. Gut, es gab ja so und so nicht alle im Samt, ne? Also die Oud Stars Reihe gab es ja auch nicht in Samtflakon und so weiter und so fort. Aber diejenigen, die immer so in Samtflakon waren, die kommen jetzt auch im lackierten Zustand in ferner Zukunft. So soll das sein. Das gleich mal vorweg, falls ihr irgendwann fragt, ist das ein Originaler, ist das kein Originaler, ne? Gleich vorweg. Ja, Erba Gold ist zurück. Ich habe ihn eingeblendet zum Flakon. Ich muss sagen, der ist schön lackiert. Es ist eine geile Farbe. Der Duft kostet in 100 ml 310 Euro. Wir gehen jetzt davon aus, nicht mit Prozente, natürlich mit Prozenten und runtergesetzt etc. pp., sondern 310 Euro 100 ml, jedenfalls hier auf der Insel. Ja, das ist eine Stange Geld. Und ich habe mich richtig gefreut, sag ich mal so. Oder was heißt, ja, ihr wisst ja, Xerjoff ist eine Lieblingsbrand von mir und ich habe mich gefreut. Im Endeffekt, ich habe ihn dann aufgesprüht, getestet und ich war, wie soll ich sagen, enttäuscht. Schon erfreut, aber dennoch, wie gesagt, enttäuscht. Warum? Im Endeffekt ist es Erba Pura nur in entspannt. So. Entspannt meine ich damit, wenn man den Vergleich zieht, ist beim Erba Gold definitiv mehr oder sind mehr Inhaltsstoffe drin als beim Erba Pura. Der Erba Pura ist, wenn man ihn aufsprüht, fruchtig, süß und moschusartig. Genauso wie der Erba Gold, nur dass das Süße weggenommen worden ist. Also er ist schon noch süß, aber nicht dieses Zuckermäßig. Weißt du, nochmal schön Zucker oben auf die Früchte rauf. Das habt ihr nicht mehr. Das ist positiv. Das meine ich auch gar nicht negativ. Im Büro, gleich vorwegzunehmen, im Büro, Vorstellungsgespräche, whatever, ist dieser Duft besser geeignet als der Erba Pura. So, warum ich so ein bisschen enttäuscht bin, erzähle ich natürlich gleich. Dafür ist er wirklich gut. Und wie gesagt, er ist eine Augenweide, richtig schönes Gelb lackiert. Die Farbe, auch die OVP, ob das da drin ist jetzt mit dem Plastik und diese mehrfarbige, ob das so gut ist, das muss jeder selber entscheiden. Aber so die Aufmachung, vor allen Dingen der Flakon, ist schon sehr nice. Aber es ist eben eigentlich nur eine entspannte Version von Erba Pura. Und das ist das, was mich so ein bisschen enttäuscht hat. Du sprühst rauf und merkst im Endeffekt nicht wirklich einen Unterschied beim ersten Mal. Also ich habe keinen Unterschied gesehen, außer eben, wie gesagt, diese extreme Zuckermäßige. Er ist schon süß, pudrig, ne? Also es ist ein süß-fruchtiger Duft, genauso wie die Erba Pura ist auch ein süß-fruchtiger Duft. Ich liebe Erba Pura, gleich vorweg. Ich finde den Erba Gold auch gut. Aber für mich, auch das vorweg gleich mal zu ziehen, lohnt es sich, den eigentlich nicht zu kaufen. Für 310 Euro schon mal nicht. Weil, warum? Ich kann auch den Erba Pura in meinem Fall jetzt auch im Büro tragen oder wo auch immer. Es ist einfach zu wenig. Im Endeffekt ist es wirklich nur die Süße. Sonst sehe ich nicht großen Unterschied. Bergamotte, Orange, Ingwer. Ingwer weiß ich nicht. Nee, Ingwer ist, glaube ich, bei Erba Pura nicht dabei. Aber Bergamotte, Orange, ja. Wie gesagt, es sind mehr Inhaltsstoffe beim Erba Gold drin, aber man merkt sie nicht wirklich. Das Einzige, was man merkt, ist die Melone eventuell.
wenn man sie rausriecht und die Birne, so die Melone vor allen Dingen, geht so ein bisschen in diese Melonenrichtung. Sonst ist es einfach ein fruchtig süßer, moschusartiger Duft. Der Moschus kommt auch hier natürlich klar rüber, aber gleich vorweg, auch diesem Melonen-Style, Birnen-Melonen-Style, merkt ihr in der Kopfnote. Er geht nachher komplett weg von diesen Dingen und ist einfach Erba pura in unsüß. So, nochmal. Macht Sinn, wenn man ihn im Büro tragen möchte. Macht Sinn, wenn ihr ihn auf Beerdigung tragen möchte. Ich bin jetzt kein Fan davon, man muss auf Beerdigung keinen Duft tragen. Ich sage das als Beispiel nur. Da, wo er eben nicht auffällt. So, nun ist aber die Frage, ein Erba Gold nicht auffallen, Haltbarkeit liegt auch da bei 9, 10 Stunden. Der ist schon da. Ihr habt eine Sillage, die auf jeden Fall, ihr werdet wahrgenommen. Er ist präsent, so, er ist einfach präsent. Aber eben unsüß. Anführungsstrichen unsüß, wenn man das mit den Vergleich oder den Vergleich zieht mit Erba pura, unsüß. Sonst ist er schon süß. Wie gesagt, süß, fruchtiger Duft. Man muss wissen oder man muss sich selber ein Bild machen. Man muss selber wissen, ob man das wirklich möchte oder ob ein einfach Erba pura reicht. Optisch, wenn man das über hat, kein Problem. Aber selbst für mich als Searcher-Fan und so, glaube, werde den in dem Fall wirklich mal auslassen. Ich habe 47, 48 Stück zu Hause, aber ich glaube, den werde ich weglassen, weil die Enttäuschung ist für mich einfach, dass es zu dicht ist. Ich weiß gar nicht, wann kam der Erba pura raus, weiß ich nicht, weil wie gesagt, Erba Gold war 2016 ja schon mal am Start. Ich weiß gar nicht, ob sie den groß verändert haben. Schreibt das runter, falls ihr das wisst. Aber Fakt ist, es hat sich nichts geändert. Ich dachte, da kommt ein schon etwas mehr, ja, ein Duft, der einfach doch noch ein bisschen anders geworden ist. Leider ist das nicht der Fall. Wie gesagt, Flakon spitzenmäßig, sieht richtig gut aus. Also wenn der Rest so wird, kann ich nur sagen, top, wirklich top. Weil das Samtding, ich finde das gut. Zum Beispiel meine Frau kann Samt nicht anfassen, mag sie nicht. Es ist eine gute Idee, weil die Farbe ganz anders rüberkommt. Wenn das nachher lila, pink, grün, gelb, hatten wir jetzt, wenn das alles so schwarz, auch matt schwarz vielleicht, das wird richtig nice aussehen. Aber nochmal, dieser Duft sieht gut aus, ist auch gut. Es ist kein schlechter Duft, es ist ein Werk. Ich mag ihn. Aber ich brauche den nicht, weil, wie gesagt, es ist nur die Süße, die weg. Und wie gesagt, die Melone, die Birne an Anfang, aber es bleibt ein süß-fruchtig, moschusartiger Duft. So, ne, leicht Blumigkeit, vielleicht auch noch so ein bisschen Background. Das war's. Und deswegen sage ich mal, es ist ein gutes Release geworden, aber ich finde es im Endeffekt unnötig, weil inzwischen, ich weiß nicht, wie lange der Erba Gold 2016, jetzt, ich will jetzt nicht falsch sagen, ich glaube 2016 kam er das erste Mal. Ich weiß nicht, wie lange er auf dem Markt war, aber die meisten Menschen werden Erba pura haben. So, sehr viele werden Erba pura haben. Und ich stand eine ganze Weile im Store in der Parfümerie und habe so mal beobachtet, da sind einige Jugendliche reingekommen. Ich bin immer lange, wie gesagt, ich kenne die da. Und es sind sehr viele reingekommen, die gar nicht, ich glaube nicht einer hat zu den Erba Gold gegriffen. Es hieß aber hier Erba pura. Und dann die anderen, ne, natürlich Alexandria 2, Naxos natürlich und wieder Erba pura. Aber keiner in dem Moment und in der ganzen Zeit, wo ich dort war, hat zu diesem gelben Flakon gegriffen. Ne, das mag jetzt ein Zufall sein. Natürlich werden genug dahin greifen, aber ich denke, wer natürlich den Erba pura überhaupt nicht kennt und nur diesen gelben Flakon sieht, wird sich den wahrscheinlich holen, wenn man ihn gut findet. Aber wer den Erba pura hat, wird sich den wahrscheinlich zu 90% nicht holen. Meine Meinung. So, gutes Release, aber irgendwie auch unnötig in meinen Augen. So, das ist mein Dings. Wie gesagt, Fan, der Duft ist richtig gut geworden. Und es ist noch eine gute Idee, weil nicht überall kannst du den Erba pura tragen. Aber die meisten Menschen machen sich da nichts draus und sagen, ich gebe jetzt nochmal 310 € aus, nur weil die Süße ein bisschen zurückgenommen worden ist. Das wird nicht passieren, gehe ich stark von aus. Da muss man auch realistisch sein. Nur wenn man es über hat, ich hätte den mitnehmen können. Ich habe es jetzt nicht gemacht. Und da ziehe ich andere vor. Wie gesagt, Alexandria 1 wird zurückkommen.
der steht auf, das ist einfach, wo ich sage, ach, da habe ich mehr meinen Fokus drauf, mal gucken, ne, was man da, oder auch andere, deswegen, weil eben zu ähnlich und ja, aber trotzdem gutes Lied. Und wie gesagt, guckt euch mal den Flakon in Wheel an, das sieht schon gut aus. So, was schreibt ihr? Schreibt mal runter, was haltet ihr von den Erba Gold? Muss man ihn haben in euren Augen, wenn man den Erba Pure hat? Würde mich mal interessieren und dann haut rein und bis zum nächsten Mal.